Vor ziemlich genau 2 Jahren brachte Canon mit R5 und R6 ihre bisher beliebtesten Systemkameras auf den Markt und machte ihr damals noch recht neues, spiegelloses R-System so richtig konkurrenzfähig. Die R6 kam als preislich sehr attraktives Mittelklasse-Vollformatmodell und war nicht nur für Fotografen, sondern auch für Filmer eine starke Kamera. Jetzt geht sie in die zweite Generation. Was die neue Kamera kann und ob es das Upgrade wert ist, erfahrt ihr in diesem Video. Wenn wir von außen drauf schauen, sehen wir direkt einige wichtige Änderungen am Gehäuse. Canon hat hier ein geteiltes Button-Layout integriert, sprich der On-Off-Schalter ist auf der rechten Seite gewandert und links haben wir nun einen Switch für den Wechsel zwischen Foto und Video. Da dieser komplett losgelöst ist, gewinnen wir das komplette Moduswahlrad für sowohl Stills als auch Video, womit wir die 3 Kassenprofile C1 bis C3 auch für Video mit dazu gewinnen. Auch der Video-Record-Knopf ist vergrößert worden, beides lässt also schon erahnen, dass die Kamera auch einen starken Fokus auf Video legt. Mehr dazu aber gleich noch. Der neue Canon Multi-Interface Hot Shoe ist natürlich auch verbaut, damit modernes Zubehör wie das Tascam Audio Interface ihr volles Potenzial entfalten und kabellos kommunizieren können. Die 6er-Reihe des Canon-Lineups war bislang immer gleich definiert. Es war der Bruder der High-Resolution-Profikameras aus der 5er-Reihe und mit der schnellen Serienbildgeschwindigkeit perfekt für Sport- und Naturfotografen geeignet. Ein von vielen gewünschtes Update ist der neue Sensor. Die neue R6 II hat nun 24 statt 20 Megapixel und schafft nun mit ganzen 40 Bildern pro Sekunde im elektronischen Verschluss eine doppelt so hohe Serienbildgeschwindigkeit wie der Vorgänger. Dazu haben wir jetzt auch noch das Pre-Capture-Feature der R7 bekommen, wo die Kamera vor dem Auslösen bereits einige Fotos abspeichert, um keinen wichtigen Moment mehr zu verpassen. Neu und erstmalig in Canons Vollformatkameras sind nun auch die Panorama- und Focus-Stacking-Funktionen sowie auch HDR-Aufnahmen mit bewegten Motiven. Gestackte Bilder und Panoramaaufnahmen können nun ohne großes Equipment einfach aus der Hand erstellt werden, was nicht nur Zeit, sondern auch vor allem ordentlich Gewicht spart. Die Kamera rechnet die einzeln entstandenen Bilder direkt im Gehäuse zusammen und bietet euch ein fertiges Foto. Besonders das Focus-Stacking-Feature aus der Hand hat uns sehr überzeugt. Der Videoaspekt der Canon war schon immer ein großes Highlight. Damals mit der 5D Mark II hatte sie wirklich einen Grundstein in den DSLR bzw. Hybridkameras gelegt. Mit der R6 II bekommen wir noch einmal ein ziemliches Update. Zwar ist die Videoauflösung im Body weiterhin auf 4K 60 FPS limitiert, allerdings können wir nun bis zu 6K in 60p in 10 Bits RAW ausgeben. Wir haben hier weiterhin nur einen Micro-HDMI-Port und noch keinen Full-Size HDMI. Aber kommen wir mal weg von der Auflösung zu den eigentlich wichtigen Videoneuerungen. Im Vergleich zu der R6 haben wir bei 4K 30p einen Rolling Shutter, der um 40% verbessert wurde. Und ja, das sieht man hier deutlich. Was Filmemacher noch freuen wird, ist die Option der Breathing Compensation, False Color und Pre-Record. Paart man das nun noch mit dem verbesserten Bildstabilisator von bis zu 8 Stufen, sehen wir eine wirklich starke Videokamera in allen Bereichen. Von Interviews, Corporate bis hin zu Dokumentation im Run- und Gun-Stil. Der Bereich Autofokus bei der R6 können wir relativ kurz zusammenfassen. Er ist in jeder Linie besser geworden. Hier haben wir denselben Autofokus-Algorithmus wie schon bei der R3, R7 oder R10. Für einen genaueren Test in der Praxis verweisen wir an der Stelle einmal auf unser Video von R7 und R10, wo wir den Autofokus bei einer Wasserskianlage testen konnten. Wir können ja also allen Naturfotografen und Sportfotografen zusichern, dass ihr, was den Fokus betrifft, keine Probleme bei der Arbeit haben werdet. Als kleinen Bonus gibt es nun für das Video noch die schöne Funktion Nur erkennen. Dabei springt der Fokus nicht von dem Motiv weg, wenn der Autofokus einmal das Ziel verliert, sondern bleibt auf derselben Fokusdistanz stehen, bis das Motiv wieder gefunden wurde. Das kann beispielsweise beim Filmen von Tieren oder Vögeln sehr interessant sein. Wenn ihr euch nun fragt, okay, das ist ja alles schön und gut, aber warum eine R6 II und keine R7 kaufen? Nun, es gibt hier mehrere Punkte. Falls ihr viel mit Video macht oder das professionell ausbauen möchtet, führt eigentlich kein Weg an der R6 II vorbei. Falls ihr rein im Fotobereich unterwegs seid, gibt es neben dem verbesserten Rauschverhalten dank des Vollformatsensors noch das Argument des Batteriegriffs. Die meisten Beschwerden, die wir bei der R7 vernehmen konnten, war der fehlende Batteriegriff für eine höhere Akkulaufzeit und den ergonomischen Griff bei langen Brennweiten. Die R6 II kann hier den bekannten BGR10 nutzen und bietet so viel mehr Leistung im Dauerfeuer als die R7.
Wer die Reichweite eines APS-C-Senders benötigt, der kann hier den digitalen Telekonverter verwenden, um wieder mehr Brennweite zu erhalten. Dieser bietet tatsächlich auch ein schärferes Bildergebnis als das Wechseln in den APS-C-Modus. Testet es am besten selber mal aus. Alles in allem finden wir, dass die Canon EOS R6 II ein würdiger Nachfolger der R6 ist und perfekt in das Line-Up passt. Es ist eine preislich wirklich gute Alternative zu einer R3 mit fast demselben Funktionsumfang. Zumindest haben wir all das Wert bekommen, wozu wir keinen Stacked-Sensor benötigen. Wer also sein Equipment schon auf das Canon EOS R-System aufgebaut hat oder überlegt, den Schritt zu gehen, um seine Arbeit auf das nächste Level zu bringen, dem können wir R6 II und das aktuelle RF-Objektiv-Line-Up auf jeden Fall ans Herz legen. Wir hoffen, das kurze Hands-on konnte die Kamera etwas näher bringen. Falls noch Fragen offen geblieben sind, beantworten wir diese natürlich gerne unten in den Kommentaren. Ein Like und ein Abo würde uns natürlich sehr freuen und wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Bis dahin.